Sei dabei in Rottenburg, es wird der Hammer. Wir stehen auf für unsere Freie. Aufrecht zu stehen und unsere Meinung wahrhaftig zu sagen, ist jetzt angezeigt. Lasst uns zusammen über eine angstfreie Zukunft reden. Ich will frei sein. Frei denken, frei wählen, frei bleiben. Hi, ich bin Kathi, eine Straßenmusikerin aus Reutlingen. Ich lade euch herzlich zum Rottenburger Friedensfest ein. Ich freue mich auf euch. Vergessen, dass du Liebe bist. Gesucht in dieser Welt, doch gescheitert um ein Vielfaches. Ohne dich gibt es kein Frieden. Frieden, der das Herz erfüllt. Freude pur in deiner Nähe. Du bist unser Friedefürst. Was kann uns diese Welt schon geben?